Ich geb jetzt die Sprünge in den Fauchstuhl-Schacht. Sag mal, warum treffe ich euch mit der Brechstange nicht? Was soll denn das? Boing! Oh, was kommt jetzt? Der? Oh! Oha! Auf! Weg hier! fuck ey weg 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 Leute halte mich auf calves. Schädel mich kurz Gut kleber oder? Jo Ich glaube über uns oder unter uns? Über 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 wieder Ah, leider Da Jetzt aber Jetzt aber Ach, vielleicht schlecht Ähm Ist ja auch wieder Lebensrenten des Moor kommt Wo? Wann? Wie? Was? Wann? Wo? Hä? Ach da Ja, man sieht, ich bin wieder total orientiert und so Hier war doch ein paar hier Da So, ich nehme den Funkruf an Hoppala, hallo Soka! Verdammt! Ähm Ach ne, Bob! Bob! Wie zu Henker soll ich jetzt wieder hochkommen? Ähm Ich komme nicht hoch Ja, Bob! Oh, oh HANDA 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 HAH! Ich hab die noch nicht Ich hab die noch schon plant Komm da nicht mal hin Ach, warte Goodbye Lass uns vorbereiten Ja, ja Dann ist Bob die Ablenkung von uns für die Zombies Naja Ist ja lange am Schneuert mir hier Äh So weit bin ich bei euch Also schon gesunken Dass ich nur noch als Ablenkung bine Puh Gibt's hier noch Medikids? Gibt's hier noch Medikids? Gibt's hier noch Medikids? Ja, hier oben Okay Wo ich bin Du weißt doch immer Ja, da kann ich nicht selbst erschießen Das geht irgendwie nicht Das ist das Gute Dann gehen die Zombies zu dir Das ist super toll Ja Kommt ihr? Bevor er ganz tot ist? Warte mal, warte mal, warte mal Also hier sind Molythers und Pipebonds in Höhen und Fülle Sch 심 Ich mach dich kaputt VERSIZE άλλ Ach Barte mal. Ich start mal den Funkhof Nein, warte, warte. Schick, der Himmel ist so schön In einem fröhlichen Grau Dann hopp, hopp Ja, ich baile mich ja schon Oben, hast du gesagt, ne? Ja, dann start. Gut. Start. Hast du gestartet? Jojo. Man muss ja nur zwei Mal treffen. Ich werfe hier mal kurz. Ach, ist das herrlich. Man sollte auch bedenken, bitte, dem Rand wegbleiben oder fernbleiben. Wird man gerne mal runtergeschmissen. Oder runtergezogen. Geht's los, oder? Joa, ich kann kurz unten gucken. Chank hat, glaube ich, den besten Ausblick von euch. Gut, sag ich doch. Kleiner bestätigen. Aber Bob, ganz ehrlich, warum bist du uns nicht gefolgt? Jawohl, bin ich doch, aber irgendwie... Gebt ihr mir Rückendeckung? Ich benutze das Maschinengewehr. So gut wie kann. Wenn ich eigentlich noch voll mit der Pistole eins überbraten wollte, aber irgendwie war ich mal wieder zu lang. Das geht jetzt mal gut los. Äh, er hat einen Jockey. Ich bin rein. Fängt an, Jo. Einigermaßen von welcher Richtung es gekommen. Boomer-Hinten-Exeter. Boomer bei euch. Boomer bei euch. Nein. Das war nicht wahr. Hunter, so wie mit Hunter. Hier kommt, Boomer. Äh, ich habe ihn gehört, aber ich sehe ihn nicht. Das ist ja typisch. Ich höre ihn auch gerade. Jaja, wir hören das Krümelmonster. Warte mal. Das? Ne, doch. Hilfe, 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 ich hab einen Hunter! Smoker! Smoker auf dem Dach! Racer hat jetzt den Hunter. Sehr schön. Wo ist der Tank eigentlich? Irgendwie aus Beobachtungsperspektive ist irgendwie fast noch unterhaltsam als selbst zu spielen. Da ist man wenigstens sich selbst immer derjenige. Ich glaube da kommt schon wieder ein Oma. Da ist er. Da ist 2. Da sind wir jetzt wegen abgelenkt. Ah, das hast du, sorry. Mensch, Racer, geh mal von der Plinne, ich hab gerade auf Smoker geschossen. Ja, ich stand da schon die ganze Zeit, du. Ja, was bitte so ist. Ja, was bitte so ist. Sehr schön. Ich bitte, komm bestimmt nochmal, der ist jetzt unten. Ja, ich weiß. So, jetzt räume auf, hinten ihn auf, bitte. Hilfe, ich sag, du räumst auf. Mach ich doch. Schocki! Schocki! Schocki auf mir! Rechts! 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 Kommt der Tank! Rübelmonster! Scheiße! Oh Mann, lass mich doch hier weg, du Kackzombie! Let's get up! Let's get up! Danke! Ja, genau. Das machst du gut, Racer. Das liegt jetzt da neben dir. Mach weiter, Racer. Warte! Ja genau, nimm die Maschinengren. Er haut ab! Er ist runtergesprungen. Ja, kommt zu euch! Yes! Ja! Er kommt zu euch. Gut. All die Raider ist zu lang, nicht zu heiß! Kommt hoch, kommt hoch, kommt hoch! Er fällt! Kommt zu mir! Oder? Da kommt noch! Nee, der lebt noch! Oder ist das ein neuer? Er lebt noch. Er ist noch das selber. Ich dachte, der ist dauernd? Jetzt ist er dauernd. Nee. Kommt noch nicht. Jetzt? Da fällt wieder auf unser... Der scheint nicht zu wissen, was er will! Kommt hier hoch! Äh, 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 schießen ab! Er ist dauernd. Schock' mal. Hier ist noch ein Pipes, ne Leute? Falls ihr die mal einsetzen wollt. Ich hab noch ne Pipes. Gut, die sollten vielleicht mal mehr einsetzen. Da kommt noch ne Meute. Warte, da kommt glaub' ein Boomer von links. Oder? Nee, war ein... Nee, war ein... Ich glaub' es doch nicht. Immer kommt hoch. Warte, dass das Ding nicht überhält, ja. Ähm... Warte, die sind hinter dir! Dave! Hey! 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 Sorry, ich hasse das Ding! Jetzt lasst mich hier weg! Hehehe! Bin auch gleich tot! Tank von re... Charter von rechts! Äh... Welches rechts? Kümmert! Ja, da wo Chang stand! Da war... Schmock' hat mich! Schmock' hat mich! Schmock' hat mich! Schmock' hat mich! Linke Plattform! Danke! Danke, Dave! Danke, Dave! Ich glaub' da kommt schon wieder ein Handmaß. Hast du schon? Hab' ich schon! Ich steh' mal hier! Scheiß, find' mich ein bisschen! Löff' mal ne Walletopf rüber! Hehehe! Hehehe! Jockey von rechts! Dave! Kommt rechts! Dürfte auch bald fliegen, ne? Hinter dir! Nein! Jockey, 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 Leute! Ah! Okay! Nein! Oh, danke! Hinter dir! Boomer! Hinter dir Boomer! Ich hab' noch einen neben! Das war gar nicht mal so viel, ne? Ah! Ah! Los! Razer befreien hier! Jo, hättest du die Deckung? Ja! Oh! Ich hab' gerade mega lag' Einfach! Und! Danke schön! Was ist denn hier los? Was ist denn hier los? Sollte vielleicht meine guck mal raus! So, jetzt mach' ich hab' ich gehört! Ja, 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 ja! Deck von rechts! Wo ist denn? Ich glaube nicht so schlau! Nooo! Rennen! Rennen, Fynn! Rennen, Fynn! Lauf rum! dein blick ist total verzweifelt ich habe gerade mega lex ich glaube ich verstehe